Was ich will und nicht, was du sagst! Da hörst du dich aber! Wieso? Ganz einfach, weil ich dein Vater bin! Na und wenn schon! Ich schnauze mich nicht so an, Götzschu! Ich schnauze dich an so viel ich will, bla bla bla! Nie im Leben zieh ich in die blöde Stadt! Oh doch, du ziehst mit mir dahin! Schluss, aus, Ende! Es reicht jetzt! Ich hasse dich! Ich wünsch mir, du wärst tot und nicht Mami! Und ich hasse euch beide! Du und deine Mutter, ihr habt mein Leben kaputt gemacht und das hol ich mir jetzt zurück! Es tut mir leid, es tut mir leid, mein Schatz! Geh weg! Geh bloß weg!